Ein Stück zum Mitsingen, ich glaube der einzige Walzer, den wir heute Abend im Programm haben, auch was zum Zusammentanzen, mit oder ohne Mundschutz. Ein Stück über eine Dame, die vor 150 Jahren in Dublin in einem Gewerbe nachging, mit dem sie nicht reich und berühmt wurde, nicht alt wurde, mit 30 Jahren Throkolose verstarb und dann gibt es ein Denkmal, was viele von euch kennen. Und das Lied ist über die gute alte Molly Mellon. Singt ihr den Refrain alle mit? Alive, alive, oh, ja. Alive, alive, oh. Crying cockles and muscles, alive, alive, oh. Lied, alive, oh, ja. Musik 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 She died of the fever and no one can't save her And there was the end of the streets for Him alone No more ghosts made than one of the streets for Him alone Concocted ourselves alive, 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 alive Oh, hey, I, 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 I Musik Musik Musik